Die billigste für das iPhone X erhältliche Original-Apple-Hülle ist das iPhone X Silikon-Käs aus Kunststoff zum Preis von 45 Euro. Es wird in neuen Farben angeboten, neben klassischem Schwarz, Weiß und Rot, Produkt Red, liefert Apple hier vor allem Pastelltöne. Wie üblich bietet das Käs nach vorne hin über den Rand hinaus eine Wölbung, was Beschädigung des Displayglases bei Fallunfällen vermeiden helfen soll. Die iPhone X Lederhülle ist ganz ähnlich aufgebaut, besteht aber aus europäischem Leder, wie Apple schreibt. Sie kostet jeweils 59 Euro und ist ebenfalls in neuen Einfärbungen zu haben. Darunter sind neben Schwarz und Sattelbraun auch Rot, Produkt Red, Kosmos Blau und Fuchs in Pink. Wer bei seinem neuen iPhone X auch den Bildschirm vollständig schützen möchte, kann alternativ auch zu einem Lederfolio von Apple greifen. Es hat mit 109 Euro allerdings auch einen gesalzenen Preis. Die Aufklarfülle, die auch über ein Kartenfach verfügt, ist in den Farben Kosmos Blau, Taupe, Schwarz sowie Beere zu bestellen.